Also wenn ich unter Umständen mal auf dem Tisch springe und da weiter tanze, dann war der Platz zu wenig. Außerdem ist uns die Markierung auf dem Fußboden mitgenommen worden. Das heißt, falls ich wirklich aus dem Bild tanze, dann ist das gar keine böse Absicht, sondern ich weiß einfach nicht, wo das Bild dann ins Ende ist. So, hallo, schönen guten Abend. Es ist Freitag. Ich habe noch was zu erledigen, was zu erfüllen. So, meine liebe Mama hat heute Geburtstag. Liebe Mutti, ich wünsche dir alles Liebe, alles Gute. Ich komme danach zu dir. Okay, super. So, Pflichtteil auch erledigt. Okay, wen haben wir denn alles? Wir haben den Peter. Hallo Peter. Hallo Gabi. Oh, dazwischen sitzt noch die Rita. Hallo, heute im Blau. Chrissi, meine Liebe. Juhu. Petty. Guten Abend. Sabine. Wo ist mein Marci? Im Zimmer. Okay. Melli. Hier spielt die Musik. Katzen haben jetzt Pause. Und meine Mutti. Super. Super. Also, wie gesagt, Hintergrundbild sieht heute ein bisschen anders aus. Habt ihr gesehen? Jetzt muss ich gucken. Warte mal, das ist ja hier spiegelverkehrt. So, da lang muss die Hand. Ich zeige in die falsche Richtung, aber auf dem Monitor ist es richtig. Habt ihr gesehen? Wir haben ein eigenes Roll-Up bekommen. Warte mal. So. Oh, das ist gar nicht so einfach. Ja? Ein Leidens Roll-Up haben wir jetzt. Ja? Okay. Super. Gut. Wir haben heute den Old Beach Rollercoaster. 64 Count. Geschmeidig. Wunder, wunderschön. Also, ich finde die Musik wunderschön. Ich finde den Tanz wunderschön. Gewidmet wird dieser Tanz heute. Ja, nicht meiner Mama, weil sie Geburtstag hat, sondern der Melli. Ja. Alles klar. Wir haben drei Restarts. Wenn man dann den Tanz und die Musik öfters gehört hat, dann hört man den auch ganz gut. Ja? So. Wollen wir mal anfangen? Ja. Super. Alles klar. So, ich muss mich erstmal hier ausrichten. Das ist gar nicht so einfach. Warte mal. Wenn ich jetzt bis wohin kann, kann ich hier vorne? Dann seht ihr meine Füße nicht mehr ganz, weil da unten diese Spende ist. So. Bis hierhin. Okay. Alles klar. So. Und das ist ungefähr mittig, ne? Okay. Der Tanz, die ersten 16 Count, die sind so ein bisschen ähnlich wie der Laylow. Ja? Also, da müsst ihr aufpassen, wenn die Gedanken zu sehr abschweifen, dann kommt man da vielleicht schrittetechnisch in den anderen Tanz rein. Aber wir haben hier eigene. Aber der geht halt auch los wie bei dem Laylow. Wir fangen mit rechts an und haben einen Side-Rock-Cross-Schaffel, ein Viertelrechts, Viertelrechts und ein Schaffel vor. Beim Laylow haben wir ein Cross-Schaffel und hier haben wir ein Schaffel vor. Noch einmal. Mit rechts ein Side-Rock-Cross-Schaffel, Viertelrechts, Viertelrechts, Schaffel vor. Also, letztendlich eine halbe Drehung. Da ist schon der erste Daumen. Fantastisch. Noch einmal. Sieben, acht. Side-Rock-Cross-Schaffel. Viertelrechtschaffel vor. Jetzt riecht dann noch das Mikrofon ein bisschen aus, dass das nicht ganz so krr ist. Einmal gezählt und dann machen wir die nächsten. Sieben, acht. Eins, zwei. Drei und vier. Fünf, sechs, sieben und acht. Alle bis bei allen gut, oder? Ja, da kommen die dicken Daumen. Super, klasse. Ja, wie geht es weiter? Warte mal. Okay, genau. Wir machen einen Schritt nach rechts. Ein Side-Touch, Kick-Ball-Cross, Side-Rock und Sailor am Platz. Wir stehen auf links, rechts ist frei. Wir machen einen Schritt nach rechts. Rechts, der linke tatscht daneben auf und dann macht der linke ein Kick-Ball-Cross. Mit links ein Side-Rock und ein Sailor-Step. Nochmal? Oder? Ich glaube, noch einmal geht, ne? Ne? Sabine, ne? Ich gehe mal. Sieben, acht. Eins, zwei, drei und vier. Fünf, sechs, sieben und acht. Ja? Hängen wir ran. Okay. Und vorne. Sieben, acht, rechts. Side-Rock-Cross-Shuffle. Viertel, Viertel-Shuffle vor. Side-Touch, Kick-Ball-Cross. Side-Rock-Sailor-Step. So. Daumen, Daumen, Daumen. Melli bleibt stehen. Das ist auch ein Daumen. Da wird die Katze aufgehoben. Gabi geht aus dem Bild. Okay, und den Peter wird dann noch einmal wischen hier bei mir. Julian. Und die Rita. Ja. Alles klar, super. Dann die nächsten, oder? Wir hatten einen Sailor-Step am Platz gehabt und haben den rechten Fuß frei. Okay. Wir machen jetzt zwei Laufschritte, schon in einen Kreis getanzt. Also wir haben jetzt praktisch Walk, Walk, Shuffle vor. Walk, Walk, Shuffle vor. Und müssen diese ganzen acht Schritte benutzen, um eine ganze Drehung. Also wir müssen wieder zu sechs Uhr ankommen. Also man kann den Walk, Walk schon so viertel eingedreht machen. Walk, Walk. Und jetzt praktisch ein Shuffle viertel und nochmal ein Walk, Walk und nochmal ein Shuffle viertel. Ja. Also wir starten sechs Uhr und kommen sechs Uhr wieder an. Mit rechts ein Walk, Walk, Shuffle vor und Walk, Walk, Shuffle vor. Bei einem gut? Super. Alles klar. Dann hängen wir das doch an. Wenn das gut war. Von vorne. Sieben, acht. Seidrock, Cross, Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle vor. Seidtouch, Kickball, Cross. Seidrock, Sailor, Step. Walk, Walk, Shuffle vor. Walk, Walk, Shuffle vor. Gut. Oder nochmal. Gut, gut, gut. Gut. Einmal bitte nach rechts. Also nicht ihr. Nochmal. Okay. Einmal nochmal sehe ich. Von vorne. Sieben, acht. Seidrock, Cross, Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle vor. Seidtouch, Kickball, Cross. Seidrock, Sailor am Platz. Walk, Walk, Shuffle. Shuffle vor. Walk, Walk, Shuffle vor. Also vor mit Shuffle vor im Kreis. So, besser? Mutti? Gut. Die nächsten Schritte. Okay. Rechts ist wieder frei. Wir machen zwei Schritte nach vorne. Walk, Walk. Jetzt ein Anchor Step oder Back, Lock, Back. Mit rechts nach hinten. Back, Lock, Back. Back. Dann nochmal ein Back, Back. Und ein Sailor Viertel links gedreht. Sailor Viertel links. Dann gucken wir zu drei Uhr. Also, wir hatten den rechten Fuß frei. Machen zwei Walk-Schritte nach vorne. Walk, Walk. Stehen auf links. Gewicht auf links. Gehen mit dem rechten nach hinten. Machen Back, Lock, Back. Back, Lock, Back. Stehen auf dem rechten Fuß. Zwei Back-Schritte. Links, Back. Rechts, Back. Links ist frei. Genau. Und Sailor Viertel gedreht. Noch einmal, bitte. Zu sechs Uhr. Rechts ist frei. Sieben, acht. Walk, Walk. Back, Lock. Back. Back, Back. Sailor Viertel. Ja, die Körper haben sich zumindest alle gleichzeitig richtig rumgedreht. Das deute ich mal, dass es alles gut war. Und da einmal, jawohl, fantastisch. Dann hängen wir das auch ran. Sieben, acht. Side, Rock, Cross, Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle vor. Side, Touch, Kick, Ball, Cross. Side, Rock, Sailor Step. Walk, Walk, Shuffle vor. Walk, Walk, Shuffle vor. Walk, Walk. Back, Lock, Back. Back, Back. Sailor Viertel. Machen wir nochmal. Ich zähle mal, damit ich nicht umsonst das Zählen geübt habe. Bis acht. Von vorne. Sieben, acht. Eins, zwei. Drei und vier. Fünf, sechs, sieben und acht. Eins, zwei. Drei und vier. Fünf, sechs, sieben und acht. Eins, zwei. Drei und vier. Fünf, sechs, sieben und acht. Eins, zwei. Drei und vier. Fünf, sechs, sieben und acht. Gut. Alles in Ordnung? Ich glaube, die Hälfte des Tanzes haben wir. Jetzt sind 32, aber wir sind durch. Ja, wunderbar. Machen wir weiter. Wir machen weiter. Sailor Halb. So, wir gucken zu drei Uhr. Machen ein Side Rock nach rechts. Ein Sailor Step am Platz. Jetzt links. Point nach vorne. Point zur Seite. Und wieder ein Sailor Viertel. Sailor Viertel. Dass wir wieder zu zwölf Uhr stehen. Also nochmal zu drei Uhr. Rechter Fuß ist frei. Mit dem Side Rock. Sieben, acht. Side Rock. Sailor am Platz. Links Point vorne. Links Point zur Seite. Und ein Sailor Viertel. Einmal gezählt. Rechts ist frei. Sieben, acht. Eins, zwei. Drei und vier. Fünf, sechs, sieben und acht. Wollen wir das ranhängen? Ist das gut? Fantastisch. Ach, Sabine, willst du noch nicht? Bienchen. Ja, okay. Ja, na ja. So, von vorne bis dahin. Sieben, acht. Side Rock. Cross Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle vor. Side Touch. Kickball Cross. Side Rock. Sailor Step. Walk. Walk, Walk. Shuffle. Und Walk, Walk, Shuffle. Walk, Walk. Back, Block. Back. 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 Sailor Viertel. Side Rock. Sailor Step. Point. Point. Sailor Viertel. Da kann es mir nachher mal passieren, dass ich vielleicht, wenn wir das schneller durchtanzen, ich an der einen Stelle nicht Side Rock Sailor Step sage, sondern ich sage auch gerne Side Rock Behind Side Cross. Das ist fast eh nicht, aber irgendwie will mir das immer mehr über die Lippen als der Sailor an der Stelle. Also nicht verwirren lassen, wenn ich da, aber ich sage ja öfters mal was anderes, als ich tanze. Also das kennt ihr ja schon. Gut. Ja, ja, Chrissy. Hatten wir gerade neue Schritte? Ne. Jetzt kommen neue Schritte, ne? Können wir neue Schritte nehmen? Gut. Okay. Wir waren zu zwölf Uhr angekommen mit dem Sailor Viertel wieder, ne? Sailor Viertel. Wir haben wieder den rechten Fuß frei und machen wieder ein Walk, Walk, hier und hier und nochmal. Und Walk, Walk, hier und hier. Ja? Ich komme nochmal zurück. Rechts ist frei. Sieben, acht. Walk, Walk, hier und hier und Walk, Walk, hier und hier. Und, eigentlich noch ein und. Ich zähle das mal. Sieben, acht. Eins, zwei, drei und vier und fünf, sechs, sieben und acht und. Weil wir jetzt mit einem Crossrock weitermachen. Aber die Schritte waren logisch, die hängen wir ran. Juppie. Juppie, juppie, juppie. Von vorne, sieben, acht. Seid Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle, vor. Seid Touch, Kickball, Cross, Seid Rock, Sailor Step. Jetzt Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk. Back, Walk, Back, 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 Sailor Viertel. Seid Rock, Sailor Step, Point, Point, Sailor Viertel. Walk, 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 hier und hier und Walk, Walk, hier und hier und. Gut? Fantastisch. So, Chrissy, was ist das für ein... Nochmal? Okay, nochmal. Von vorne. Sieben, acht. Seid Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle, vor. Seid Touch, Kickball, Cross, Seid Rock, Sailor Step. Walk, Walk, Shuffle. Walk, Walk, Shuffle. Walk, Walk, Back, Lock, Back. Back, Back, Sailor Viertel. Seid Rock, Sailor Step. Point, Point, Sailor Viertel. Walk, Walk, Heel und hier und Walk, Walk, Heel und hier und. Besser? Fantastisch. Gut, dann die Nächsten. So, wir hatten ja Heel und, Heel und, haben den Rechten frei und machen ein Cross Rock. Rock, nee, warte. Sekunde. Hier und hier und Walk, hier und hier und Cross Rock, Chassis rechts, Cross Side, Sailor Viertel. So, jetzt habe ich es. Also rechts war frei. Wir machen ein Cross Rock, Chassis nach rechts, ein Cross, ein Side und ein Shuffle Viertel nach links gedreht. Ja? Wo seid ihr denn alle? Ja, man muss ja aufpassen. So, nochmal. Zwölf Uhr. Wir hatten Heel und Heel und haben den Rechten frei. Wir haben ein Cross Rock, Chassis rechts, Cross Side, Shuffle Viertel. Ja? Können wir ranhängen? Peter? Fantastisch. Gut. Von vorne bis dahin und dann haben wir nur noch acht. Sieben, acht. Side, Rock, Cross, Shuffle Viertel, Viertel, Shuffle vor. Side, Touch, Kickball, Cross Side, Rock, Sailor Step. Jetzt Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Back, Lock, Back, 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 Sailor Viertel, Side, Rock, Sailor Step, Point, Point, Sailor Viertel. Walk, Walk, Heel und Heel und Walk, Walk, Heel und Heel und Cross, Rock, Chassis rechts, Cross, Side, Shuffle Viertel. Daumen, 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 Daumen. Ja, Melli bellt einfach die Richtung vor. Super. Alles klar, dann die Letzten. Was haben wir denn frei? Welchen Fuß? Warte. Das ist der Viertel, rechts ist frei. Wir haben einen Rock, Step, Triple Full Turn und ein Rock, Step, Coaster Step oder Mutti und vielleicht auch Petty. Ein Rock, Step, Coaster Step und Rock, Step, Coaster Step. Also wer nicht drehen will, macht einfach einen Coaster Step und die anderen, die machen einen Triple Full Turn. Jupp, also nochmal die Letzten Acht, rechts ist frei. Sieben, Acht, Rock, Step, Triple Full Turn, Rock, Step, Coaster Step. Jetzt wollte mein Körper nicht, was mein Mund sagt. Nochmal bitte. Sieben, Acht, Rock, Step, Triple Full Turn, Rock, Step, Coaster Step. Rechts ist frei, Tanzbeginn von vorne mit Side Rock. Tata, fertig. Hängen wir ran. Gut. Von vorne. Sieben, Acht, Side Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle, Vor. Side Touch, Kickball, Cross, Side Rock. Alles gut? Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Shuffle. Walk, Walk, Back, Lock, Back, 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 Sailor, Viertel. Side Rock, Sailor, Step, Point, Point, Sailor, Viertel. Walk, Walk, Heel und Heel und Walk, Walk, Heel und Heel und Cross, Rock, Chassé, Rechts, Cross, Side, Shuffle, Viertel. Walk, Step, Triple Full Turn und Rock, Step, Coaster, Step und Side, Rock, Cross, Shuffle, der Übergang. Super. Supi. Wie war's? War aber okay, Gabi? Alles klar. Gerne nochmal. Gut. Und nochmal die Wand. Sieben, Acht, Side Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle, Vor. Side Touch, Kickball, Cross, Side Rock, Sailor, Step. Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Back, Lock, Back, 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 Sailor, Viertel, Side Rock. Da war's wieder, Point, Point, Sailor, Viertel, Walk, Walk, Heel und Heel und Walk, Walk, Heel und Heel und Cross, Rock, Chassé, Rechts, Cross, Side, Shuffle, Viertel, Rock, Step, Triple Full Turn, Rock, Step, Coaster, Step, Side, Rock, Cross, Shuffle. Da ist es mir passiert, da ich Behind, Side, Cross gesagt, Anstatt Sailor. Supi. So. Peter, alles gut? Britta, Gabi, Chrissy, Patti, Sabine, Sabine. So, der, warte mal, ich muss mal, ich bin nur mal kurz, ich muss mal hier kurz selber bedienen, weil der Auszubildende mal eben gerade, muss mal gucken, wie die anderen. So, Melli, Mutti, okay, alles klar. Alles wieder gut? Brauchst du Hilfe? Ist das? Oder bist du gerade mit dem Kopf auf den Tisch geknallt oder was? Okay. Alles klar. So. Also alle Daumen oben. Heißt das, wir machen die zweite Wand? Ja. Okay. Ist genauso wie die erste, übrigens. Welche Überraschung. So, wir sind hier angekommen, wir stehen zu neun Uhr. Also, wir fangen an mit Side, Rock, Cross, Shuffle. Sieben, acht. Side, Rock, Cross, Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle, vor. Jetzt Side, Touch. Kick, Ball, Cross. Side, Rock. Sailor, Step. Walk, Walk, Shuffle. Und Walk, Walk, Shuffle. Jetzt Walk, Walk, Back, Walk, Back, Back, Back. Sailor, Viertel. Ich bin raus. War jetzt so beschäftigt zu gucken, ob ihr mitkommt. Und, dass ich, ja, Entschuldigung, Sabine. Kann ja mal vorkommen. So, für mich nochmal. Von vorne. Sieben, acht. Side, Rock, Cross, Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle, vor. Side, Touch, Kick, Ball, Cross. Side, Rock und Sailor, Step. Jetzt Walk, Walk, Shuffle, vor. Walk, Walk, Shuffle, vor. Walk, Walk. Back, Lock, Back, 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 Sailor, Viertel. Jetzt Side, Rock, Sailor, Step. Point, Point, Sailor, Viertel. Walk, Walk, Heel und Heel. Und Walk, Walk, Heel und Heel. Und Cross, Rock, Chassis, Rechts. Cross, Side, Shuffle, Viertel. Rock, Step, Triple Full Turn. Rock, Step, Coaster, Step. Und Side, Rock, Cross, Shuffle. Wieder von vorne. Genau, Melli. So. Däumchen, Däumchen, Däumchen. Oh, Melli, hast du gerade in die Kamera geboxt? Oh, so. Einmal bitte wischen. Peter? Oh. Okay. Ist nicht schlimm. Kein Problem. Ich hatte auch leichte Orientierungsschwierigkeiten. Ihr seht mich gar nicht, ne? Oh Gott. So. Rita, bei dir? Alles klar. Dann bitte für mich und für Peter nochmal die zweite Wand. Ja? Dankeschön. Dankeschön. Alle bereit? Gut. Sieben, acht. Side, Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle, Vor. Side, Touch, Kick, Ball, Cross. Side, Rock, Sailor, Step. Jetzt Walk, Walk, Shuffle, Vor. Walk, Walk, Shuffle, Vor. Walk, Walk. Back, Lock, Back. Back, Back. Sailor, Viertel. Side, Rock, Sailor, Step. Step, Point, Point, Sailor, Viertel. Hier, hier. Sagt Bescheid, wenn ihr fertig seid. Jetzt tut mir leid, ich bin ein ganz bisschen abgelenkt, der Auszubilder hat Nasenbluten und der rennt gerade hier hin und her und ich mache mir ein bisschen Sorgen um den jungen Mann. Peter, hast du die Wand beenden können, oder? Okay. Wollen wir sie trotzdem nochmal machen oder wollte er die dritte starten? Ja, die dritte. Chrissy, hast du was geschrieben? Okay, so. Also, dann die dritte. Da haben wir einen Restart übrigens, ne? Nach 16 Count. Also, wir machen die ersten 16 Count und haben dann einen Restart. Das können wir ja mal gleich machen. Hallo, Achim. Ja, wir sehen alles. So, jetzt lenkt mal die Chrissy nicht ab, die muss ich zu 6 Uhr hinstellen. Weg da, genau. Männerfreie Zone ist jetzt hier. Also bei Chrissy. So, 7, 8, Side, Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle vor, Side, Touch, Kick, Ball, Cross, Side, Rock, Sailor, Step und wir fangen von vorne an mit Side, Rock, Cross, Shuffle. Ja? Habt ihr gehört, ne? Habt ihr gehört, ne? Okay. 7, 8, Side, Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle vor, Side, Touch, Kick, Ball, Cross, Side, Rock, Sailor, Step. Jetzt Walk, Walk, Shuffle vor, Walk, Walk, Shuffle vor, Walk, Walk, Back, Lock, Back, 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 Sailor, Viertel, Side, Rock, Sailor, Step, Point, Point, Sailor, Viertel. Jetzt Walk, Walk, Heel und Heel und Walk, Walk, Heel und Heel und Cross, Rock, Chassis, Rechts, Cross, Side, Schuffle, Viertel, Rock, Step, Triple, Full, Turn, Rock, Step, Coaster, Step. Zubi! Ja, fantastisch, Sabine? Sabine? Ein Zeichen von dir. Gut, nicht gut? Ja, danke. Alles klar. Die vierte Wand. Machen wir die vierte, dann haben wir sie alle durch. Dann muss ich euch noch die anderen Results ansagen. So. Vierte Wand. 7, 8, Side, Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle vor, Side, Touch, Kick, Ball, Cross, Side, Rock, Sailor, Step. Jetzt Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Shuffle und Walk, Walk, Back, Lock, Back, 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 Sailor, Viertel, Side, Rock, Sailor, Step, Point, Point, Sailor, Viertel, Walk, Walk, hier und hier und Walk, Walk, hier und hier und Cross, Rock, Chassis, Rechts, Cross, Side, Shuffle, Viertel, Rock, Step, Triple, Full, Turn, Rock, Step, Sailor, Step. War jetzt wieder gut? Okay. So, war gut? Ja? Gibt jetzt noch eine Wand oder noch Schritte, die bei irgendjemandem unklar wären? Nein. Gabi, was ist das für ein Zeichen? Nein. Okay. Okay, okay, okay. So, dann, der zweite Restart ist in der sechsten Wand nach 40 Count und zwar nach dem Side, Rock, Sailor, Step, Point, Point, Sailor, Viertel. Und der dritte Restart ist dann in der siebten Wand, gleich in der Wand danach nach 32 Count und die, ich muss spicken gehen, tatsächlich, die sind nach dem Walk, Walk, Back, Lock, Back, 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 Sailor, Viertel. Also dritte Wand nach 16 Count, sechste Wand nach 40 Count und siebte Wand nach 32 Count. Ja? Hört man relativ gut in der Musik. Wollen wir es mit Musik wagen? Super, das klingt doch toll. Geht gleich noch was. Geht die Lauter bitte? Dankeschön. 5, 6, 7, 8, Side, Rock, Cross, Shuffle, Viertel, Viertel, Shuffle, vor, Side, Touch, in Rollcross, Side, Rock, Sailor, Step, Walk, Walk, Shuffle, Walk, Walk, Shuffle, Walk, Walk, Back, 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 Sailor, Viertel, Side, Rock, Sailor, Step, Point, Point, Sailor, Viertel, Walk, Walk. Walk, hier und hier und Walk, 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 hier und hier und Walk, Walk, hier und hier und Walk, Pass, direkt, Cross, Side, Schuffle, Viertel, Walk, Step, Dritte, Full Turn, Walk, Step, Step, Side, Walk, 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 Shuffle, Viertel, Schuffle, Walk, Step, Side, Touch, Kick, Roll, Cross, Side, Rock, Sailor, Step, Walk, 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 Shuffle, Walk, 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 Nein, schau dich nicht. Neun, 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 zählern, drücken, vorken, viert und drehen, vorken, vorken, hier und hier, und går zu vorken, schass die Rechte, vorken, in der Seite, schau dich nicht. Vite schau dich nicht. Vorken, step, drücken, vorken, hochen, step, größer, step, mit der Wacht. Vite schau dich nicht. Vite schau dich nicht. Zeit, Katsch, Kick, Roll, Rock, Zeit, Rock, und von vorne, Zeit, Rock, Schöffel, Schaffel, Tor, Zeit, Katsch, Kick, Roll, Rock, Schaffel, Rock, Rock, Back, Rock, Back, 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 Sailor, Füttel, Zeit, Rock, Sailor, Step, Point, Point, Sailor, Füttel, Rock, Rock, hier und hier. kurz, Rock, Schatz, Nach, Kloster, Cream, Check, Roll, Rock, Timnage, Schaffel, Set, Kick, Roll, Rock, Schaffel, Standard, Story, Rock, Stick, Roll. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Und all the things we say Point, point What I just can't get past Is the way we let it in Now I'm wondering where she is Knowing I can't get that goodbye back We spent that week wide open Upside down beside the ocean I didn't know where it was going Just trying to keep my heart on the tracks I should have known that kind of feeling Would last longer than that we did Blown away and barely breathing When Sunday came and it was over Now she's got me twisting Like an old beach roller coaster She's like a song playing over and over In my mind where I still hold her I had a chance and I should have told her Afto, please start Side, walk, push up, step Side, step, walk Side, step, step Step, step Walk, walk, big, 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 afto, please start Side, step That kind of feeling Would last longer than that weekend Blown away and barely breathing When Sunday came and it was over Now she's got me twisting Yeah, I'm still twisting Like that old beach roller coaster Like that old beach roller coaster So War gut? Sehr schön Okay, wollen wir was anderes zwischendurch? Ja, ich glaube hier Zwischendurch was anderes tanzen? Ja? So, wer als erstes in den Chat einen Tanz reinschreibt, hat gewonnen Oh ja, wir nehmen einfach von letzter Woche, von vorletzter Woche den Better Life Was damit? Ja? Gleich mit Musik? Okay Was denn? Chrissy? Eine Wand? Eine Wand? Ich habe es befürchtet Okay Eine Wand, Better Life Okay, wir hatten Hier und hier und Cross Viertel Kick Und Cross Viertel Schaffel Halb Fass ist gleicher Hier und hier und Cross Viertel Kick Und Cross Viertel Jetzt nur ein Schaffel Viertel Chrissy weiter? Oder? Oh, du bist will Ja, okay, weiter Also Wir haben ein Cross Rock Side Cross Side Sailor Step Und ein Touch Dreiviertel So zwölf Uhr Ja? Heißt es weiter? Nochmal Weiter Okay, weiter So, dann haben wir Links frei Und haben ein Rock Step Shuffle Halb Ein Pivot Halb Und ein Kick Ball Point Jetzt haben wir ein Sailor Viertel Rechts rumgedreht Sailor Viertel Behind Back Heel Und Cross Und Cross Viertel Viertel Die letzten waren ein Step Touch Back Heel Und Step Pivot Halb Und Kick Ball Step Hat das hier reich für dich? Gut Alle anderen auch? Alle fit wie ein Dornschuh Ja, die Couch-Fraktion Super So Musik geht los Musik geht los Ich war noch im Überlegen, ob ich einfehlen muss oder nicht und dann war es zu spät Musik geht los Viertel, Halb- und Kickball-Point. Sehr anders, Viertel, Behind-Back-Heel. Und Viertel, Viertel, Steps. Hush-Back-Heel, Steps. Viertel, Steps, Kickball-Step. Heel bis hier. Sein, Viertel, Steps. Und Back-Kreisen, Steps. Nós explicamos trickle-plus efeitos. ZE gånger- Tayom blue- Manh-Taste. Viertel, Election. clothes and raves british, Viertel, Aspikset. 来 of theüllt Musik Musik So hold on Hold on Come on, baby Hold on Yeah, we're gonna have it all In a hoop Someday, baby You and I are gonna be the ones And the light's gonna shine Yes, it is Someday, baby You and I are gonna be the ones So hold on Just hold on Yeah, baby You and I are gonna be the ones Cause the light's gonna shine Shine on, baby Someday, baby You and I are gonna be the ones So hold on We're headed for a better life A better life now Oh, oh A better life Oh, oh Oh, oh Oh, oh Hey, we're gonna be the song For how it's, baby We're headed for a better life You and me We're gonna wear the chains If I'm a fire We're gonna be the ones That'll have it all You and me You and me Oh, oh Just hold on Turn it down, baby Yeah We're gonna be the ones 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 So, sehr schön. So, ich würde sagen, wir machen noch mal den Old Beach Rollercoaster. Ja, Sabine, eigentlich sind wir fast durch. Aber das Schummen wollen wir noch ein paar Minuten ran. So, okay. Ja, seid dabei? Noch mal den Old Beach Rollercoaster? Lieber Julian, kriege ich noch mal den Peter gesehen und die Rita? Gerne, danke schön. Ja, fantastisch. Gut. Riesda, wieder ansagen oder mal versuchen? Gabi? Also ich habe damit kein Problem. Ansagen? Okay, alles klar. Fünf, sechs, sieben, acht. Seid, Walk, Crossshuffle, Viertel, Viertel, Shuffle, Vor. Seid, Touch, Kick, Cross, Seid, Rock, Seid, Steppen, Walk, Walk, Shuffle, Walk, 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 Back, Lock, Back, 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 Seid, App, Viertel. Seid, hopp, Seid, step, point, point, Seid, naftürtel, walk, hopp, hier und hier und walk, hopp, hier und hier und cross, hopp, passen, rechts, cross, zu sein, schande, flürtel, hopp, step, tippel, fort, tippel, fort, tippel, fort, tippel, step, point, step, point, step. Just trying to keep my heart on the tracks I should have known that kind of feeling Would last longer than that we did Blown away and barely breathing Sunday came and it was over Now she's got me twisted Like an old beach roller coaster Achtung, restart The rest of those days Turned into long, crazy nights When the music got loud We'd sneak away from the crowd Under the boardwalk lights And with all the things we said What I just can't get past Is the way we let it in Now I'm wondering where she is Knowing I can't get that goodbye back We spent that week wide open Upside down beside the ocean I didn't know where it was going Just trying to keep my heart on the tracks Just trying to keep my heart on the tracks I should have known that kind of feeling Would last longer than that we did Blown away and barely breathing When Sunday came and it was over Now she's got me twisted Like an old beach roller coaster She's like a song playing over and over In my mind where I still hold her I had a chance and I should have told her Achtung, restart When we spent that week wide open Upside down beside the ocean I should have known where it was going Still trying to keep my heart on the tracks Upside down beside the ocean I should have known that kind of feeling Would last longer than that weekend Blown away and barely breathing When Sunday came and it was over Now she's got me twisted Yeah, I'm still twisted Like that old beach roller coaster Like that old beach roller coaster So, wenn ihr nicht genug vom Tanzen habt Morgen ist wieder Online-Live-Live-Stream mit Silvi und Manu 20 bis 22 Uhr Ich habe gehört, man kann wieder eine Sechser-Karte gewinnen Also wer da gerne mittanzen möchte Hat gute Chancen Ansonsten Was ist denn das? Achso Ansonsten Sonntag wieder Livestream mit Silvi Montag Haye und die Sally Und Freitag wieder ich Was die anderen jetzt so machen Müsst ihr auch mal nachlesen Weiß ich jetzt nicht wirklich Wir machen nächste Woche den Rolling Away Der hat 32 Count Mal wieder etwas Leichteres zum Mitschwufen Ja? Dann wünsche ich euch allen noch einen schönen Freitagabend Jawohl Kriegst du zurück Ja, ihr alle Bleibt gesund Wir sehen uns Tschüssi Wir sehen uns Einen schönen Freitagabend Wir sehen uns